Mach Tempotraining zu deiner Lieblingssession der Woche mit dem Hyper Rain Max! Ja wirklich! Dieser Schuh ist Teil unserer schnellen und leichten Speed-Kollektion, der für lange und schnelle Trainingseinheiten entwickelt wurde, sodass du bei jedem Training härter und schneller laufen kannst. Unsere einzigartige Rapid-Roll-Technologie verleiht Fersen und Zehen eine spezielle Krümmung, um dich vorwärts zu befördern. Das bedeutet mühelos schnelle Übergänge. Jedes mal! Wir haben die Mittelsohle mit stickstoffhaltiger, leichter DNA-Flash-Dämpfung ausgestattet. Sie gibt dir bei jedem Schritt Energie zurück, um dich mühelos und komfortabel bis an die Ziellinie zu bringen. Ohne unnötiges Gewicht. Vollgepackt mit komfortablem Schaum, der dir hilft, Stöße bei deinen härtesten Workouts zu absorbieren, damit du früher eine weitere harte Trainingseinheit beginnen kannst. Bam! Der Hyper Rain Max hat ein dehnbares, gewebtes Obermaterial und ein festsitzendes 3D Fit Print, das dein Fuß sicher hält, sodass du die Passform vergessen und dich auf deinen Lauf konzentrieren kannst. Mach weiter! Nur noch eine Wiederholung. Bist du bereit, deine bisher schnellsten Zeiten zu laufen? Mit schnellen Übergängen, einer dynamischen Dämpfung und noch mehr Schaum für komfortablere Kilometer ist der Hyper Rain Max für dich da. Setz dein Gewinnerlächeln auf und pulverisiere die Bestzeiten. Bam!